Was? Also for real? Warte mal, okay, warte mal schnell. Ich bin in einem Video vom Concrafter. Concrafter. Da macht man einmal hochdeutsche TikToks und zack ist man beim Concrafter am mit Abstand besten YouTuber von der Welt. Kappa, drinnen. Wir gehen rein. Entschuldigung, dass mein Auge so ein bisschen. Digga, und weißt du, der Chat sagt so, ich mach keine Videos auf Hochdeutsch, da macht man einmal ein Video auf Hochdeutsch, direkt beim Concrafter drinnen, Digga. Entzündet ist. Ist ein mega geiles Gefühl. Aber ich war mal wieder auf TikTok unterwegs. Ah. Ein Afrikaner vielleicht? Das läuft da hinten rum. Die wohnen da drüben. Nicht weit weg von. Ja. Herzlich willkommen zu einer neuen Episode. TikTok Tuesday! Bro, Digga. Das Video habe ich gesehen, das ist so fucking weird, dude. What the fuck, bro? What the fuck? Gesundheit. Hey, Ey, Zähne, aber sagt nicht, dass ich in dem Video vorkomme. Isn't it super hard to be such a cool girl? Hallo. Weird Champ in den Chat. Digga, das sind ja TikToks von Maelo noch besser, Kappa. Ist es nicht total schwierig, so cool zu sein wie du? Manchmal. Naja, nicht jeder kann so cool sein wie ich. Ich wünschte, ich wäre so cool wie du. Tja. Danke vielmals für den hilfreichen Beitrag zu meinem Leben, Digga. Ich hab's verstanden auch. Was? Herzlich willkommen zu meiner Präsentation. Ich bin im Video vom Luca! Oh Mann, was hab ich gerade gemacht? Ey, Mann, fuck, dude, Alter. Herzlich willkommen zu den größten. Okay. Oh Mann, das ist doch mein Lebensziel gewesen, Chat. Das ist doch mein Lebensziel gewesen, Alter. Den größten Unterschieden zwischen der Schweiz und Deutschland. Zuerst über mich. Ich bin Schweizer und habe eine neutrale Sicht zu diesen Themen und ich habe als Kind eine Maus ungewollt per Hand umgebracht. Ja, komm, Digga, Luca. Also, jeder hat doch mal eine Maus per Hand umgebracht, Digga. Zum ersten Thema der Existenz. Die Existenz der Schweiz ist grundsätzlich gut. Die Existenz von Deutschland ist grundsätzlich schlecht. Es gibt auch Sehenswürdigkeiten in der Schweiz, sehr viele. Das Matterhorn, die Seen, die Berge und das Bundeshaus. Auch in Deutschland gibt es Sehenswürdigkeiten, zum Beispiel der direkte Zug von Berlin nach Basel. Es gibt doch noch Milch. Weitere Sehenswürdigkeiten in der Schweiz gibt es den Rheinfall. Jetzt. Deutschland ist ein Rheinfall. Fazit von dieser Präsentation: Von Österreich wollen wir gar nicht reden. Das war jetzt wirklich die beste Präsentation, die ich je gehört habe. Aber ist das wirklich so ein Ding, dass Schweiz und Österreich so? Mögen die sich nicht so? What the fuck, dude? Ich mach so Witz in den TikToks über Österreich, Alter. Und alle nehmen es so mega ernst. Aber Chat, sagt mal, die hochdeutschen TikToks, Digga. Ich zeige euch das mal schnell. Also, ich will jetzt nicht flexen, oder? Also, ich würde ja nie flexen. Flexen ist etwas, was ich nicht mache. Aber wenn ich jetzt einfach mal euch zeige, wieso sieht man die Views nicht? Kann ich ja gar nicht mit den Views flexen, Digga. Jetzt habe ich einmal wollen flexen mit etwas, was ich erreicht habe in meinem Leben. Wir schauen jetzt schnell in den Kommentaren, ob irgendjemand etwas geschrieben hat. Alle Schweizer? Nicht. Alle Deutschen? Hä? Ich? Wer kennt den TikToker? Adi. Bin als Schweizer ganz der Meinung von Adi Toro. Bro. Bro, das kannst du nicht bringen. Ich bin einmal in einem Video vom Concrafter und dann schreibe die Adi Toro drin, wenn mich nicht irgendjemand korrigiert hat. Heißt im Fall Adi Totoro. Daumen auf jeden Fall für das, aber ich bin im Video gesehen vom Concrafter, von dem her hat's mich gefreut, wenn ihr das ganze Video von ihm wollt, anschauen wollt, geht in die Beschreibung, da ist der Link drin. Wir sehen uns beim nächsten Video auf dem besten Zweitkanal von der Schweiz oder auf TikTok. Auf TikTok sehen wir uns, genau. TikTok. Das ist das, was ich wollte sagen. My